Sterne, Weltraum, Himmel. In diesem Video zeige ich, wie easy du das erstellen kannst. Und los geht's! Als erstes tun wir unseren Cube deleten. Den benötigen wir nämlich nicht für das. Als nächstes gehen wir hoch zum Shader Editor. Da besteht nämlich die ganze Magie. Wir wählen hier unten statt Objekt World aus. Und in World brauchen wir jetzt auf jeden Fall zwei Sachen. Einmal drückt ihr Shift A. Dann könnt ihr nämlich unter Search Color Ramp eingeben. Die Color Ramp tut unter Color zu Color verbinden. Als zweites benötigen wir dann noch die Noise Texture. Bei Noise Texture Faktor zu Faktor. Und damit ihr was auch erkennen könnt, müsst ihr hier oben rechts hingehen und auf den Rendered Mode drücken. Hups, hier passiert ja gar nichts. Wir müssen nämlich noch ein bisschen mit den Einstellungen spielen. Zwischen Schwarz und Weiß bei Color Ramp, bisschen mit dem Regler arbeiten, so dass es euch passt. Ich gebe hier meistens bei Scale 300.000 ein. Jetzt oben nur noch auf Layout drücken. Und ja, voilà, unser Sternenhimmel.